Telk. Deutsch B1 Schule. Zertifikat Deutsch für Jugendliche. Übungstest 1. Hörverstehen Teil 1. Du hörst nun 5 kurze Texte. Dazu sollst du 5 Aufgaben lösen. Du hörst diese Texte nur einmal. Entscheide bitte beim Hören, ob die Aussagen 41 bis 45 richtig oder falsch sind. Markiere deine Lösungen auf dem Antwortbogen bei den Aufgaben 41 bis 45. Markiere Plus gleich richtig und Minus gleich falsch auf dem Antwortbogen. Lies jetzt die Aufgaben 41 bis 45. Du hast dazu 30 Sekunden Zeit. व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे जो जर्मन से रिलेटेड है, जर्मन के पेपर से रिलेटेड है। और अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना, गोइठे की, सिलेबस की या ठेले की, डेटेजेड की, तो आप मुझसे इस व्हाट्सएप नंबर पर फ़ौरन रब्ता करें। और मेरी वीडियो स्पेशल उन लोगों के लिए होती है व्यूवर्स जिनको कोई लैंग्वेज भी नहीं आती, चाहे वो बच्चे हों या ख़वातीन, हज़रात, बुज़ुर्ग। Hallo Leute, hier sind wir wieder mit unserer Sendung Zoom. Sag uns, wie du wohnst und wir sagen dir, wer du bist. Also, wie sieht dein Zimmer aus? Nummer 41. Mich fasziniert Basketball total. Und deswegen habe ich auch in meinem Zimmer viele Poster von berühmten Basketballspielern hängen. Meine Lieblingsposter sind die All-Star-Poster. Und die Poster von Vince Carter, einem Basketballspieler der Toronto Raptors. Die spielen in der NBA. Das ist die weltbeste Basketballliga. Also ich habe an allen Wänden Poster. Außer über meinem Bett. Mir gefällt's. Aber meiner Mutter geht das schon ziemlich auf die Nerven. Nummer 42. Naja, mein Zimmer ist eigentlich das reinste Museum. Ich bewahre alles auf. Alle Dinge in meinem Zimmer haben für mich eine besondere Bedeutung. Zum Beispiel habe ich noch immer Muscheln von unserem Italienurlaub von vor 5 Jahren. Was mir gut gefällt, sammle ich und es kommen nur neue Sachen dazu. Weg kommt nie etwas, weil ich kann mich von meinen alten Sachen einfach nicht trennen. Nummer 43. Wie mein Zimmer aussieht? Naja, also grundsätzlich habe ich nicht viel drin, weil ich mag es nicht, wenn mein Zimmer mit so vielen verschiedenen Sachen voll ist. Also ich bin eher ein ordentlicher Typ. Es macht mich wahnsinnig, wenn so viele Sachen herumliegen. Ich habe nur wenige Dinge, aber die sind mir dafür sehr wichtig. Also zum Beispiel meine Pokale, die ich beim Tennis gewonnen habe. Da bin ich sehr stolz drauf. Deswegen stehen die auch alle in meinem Regal. Nummer 44. Naja, eigentlich ist es ja nicht mein Zimmer, weil ich es mit meinem großen Bruder teilen muss. Deswegen kann ich es leider nicht so einrichten, wie ich möchte. Mein Bruder ist ein Fan von der Gruppe Metallica und über seinem Bett hängen viele Bilder von der Gruppe. Aber ich mag diese Musik gar nicht. Deswegen streiten wir uns auch ziemlich oft, mein Bruder und ich. Was mir auch noch sehr wichtig ist, das sind meine alten Spielzeugautos. Die habe ich alle aufgehoben. Und die stehen jetzt neben meinen Lieblingsbüchern im Bücherregal.
Nummer 45. Mein Zimmer? Das ist der totale Fanshop von Leonardo DiCaprio. Als er in dem Film Romeo und Julia gespielt hat, bin ich Fan von ihm. Leo sieht spitze aus und kann super gut schauspielern. Ich habe mir alle Filmposter gekauft. Mein Vater hat mir sogar welche aus Amerika mitgebracht. Und damit habe ich mein ganzes Zimmer beklebt. Ich habe auch alle Filme von ihm auf DVD. Und später will ich auch mal Schauspielerin werden. Und mein größter Wunsch wäre es natürlich, einmal mit Leonardo DiCaprio in einem Film zu spielen. Hörverstehen Teil 2. Du hörst nun ein Gespräch. Dazu sollst du 10 Aufgaben lösen. Du hörst dieses Gespräch 2-mal. Entscheide beim Hören, ob die Aussagen 46 bis 55 richtig oder falsch sind. Markiere deine Lösungen auf dem Antwortbogen bei den Aufgaben 46 bis 55. Markiere Plus gleich richtig und Minus gleich falsch auf dem Antwortbogen. Lies jetzt die Aufgaben 46 bis 55. Du hast dazu 1 Minute Zeit. Du hörst jetzt das Gespräch. Hallo zusammen, hallo und willkommen zu Sounds. 2 Stunden Topmusik und ein Live-Interview. Am Mikrofon Gabriela Tomaschett. Und heute bei mir im Studio ist der erfolgreichste Schweizer Rockmusiker der letzten Jahre. Ich begrüße Marco. Hallo Marco. Hallo. Marco, hallo ist doch eigentlich falsch. Wir sagen heute Tschüss. Tschüss und Ciao zu Marco und Band. Seit letzter Woche ist es offiziell, ihr hört auf. Marco und Band, also Marco, Slatko und Thomas, das ist Geschichte. Habt ihr das schon länger gewusst? Ja, gut, vielleicht tief im Innern schon. Ich zumindest, aber gesprochen haben wir nie darüber. Nein, wir sind dann zusammengesessen, der Slatko, der Thomas und ich, nach dem letzten Konzert und dann ging alles sehr schnell. 10 Minuten oder so. Aufhören? Ja, aufhören. That's it. So sind wir halt. Moment mal, das interessiert uns natürlich. Also, ihr habt Erfolg, die Fans lieben euch und jetzt hört ihr plötzlich auf. Warum denn eigentlich? Das ist jetzt einfach der richtige Zeitpunkt. Wir haben so viel erlebt, so viel mehr, als wir uns je erträumt hatten. Irgendwie. Und nach den letzten beiden Konzerten im Zürcher Hallenstadion, also das war dann der totale Höhepunkt. Da haben wir uns gesagt, also das war so schön, wir sind dankbar für das, was wir erlebt haben und das wollen wir uns jetzt nicht kaputt machen mit irgendetwas anderem. Was waren denn so die Reaktionen der Fans? Ich meine, jetzt weiß man seit einer Woche, dass ihr aufhört. Ja gut, es gab schon viele Reaktionen, so hört nicht auf und macht doch weiter und so, aber die meisten hatten Verständnis für den Rücktritt. Sie fanden das ehrlich. Marco, die Leute lieben dich vor allem auch wegen deiner Texte. Alle verstehen dich und du sprichst viele an. Die Fans sagen, das ist einer von uns, aber du nimmst ja auch kein Blatt vor den Mund. Mit Fernsehen und Zeitungen hattet ihr ja deshalb auch schon Ärger. Naja, wir haben halt eine große Zeitung etwas geärgert. Wie das? Ja, das ist doch ziemlich Kindergarten, diese Zeitung. Also die Geschichte, die Sie da schreiben, da ist doch viel erfunden und verdreht. Und dann haben wir uns was ausgedacht, nämlich eine tolle Falschmeldung auf unserer Homepage. Wir hatten da geschrieben, Marco heiratet. Und das stand dann am nächsten Tag auch genauso in der Zeitung.
War sehr lustig. Naja, für euch schon. Für die Zeitung war es wohl nicht ganz so lustig. Ja, sicher, klar. Okay, anderes Thema. Was wäre eigentlich aus dir geworden, wenn es mit der Karriere als Musiker nicht geklappt hätte? Wärst du jetzt Bauer oder Manager? Bauer ist gut. Als Manager sehe ich mich weniger. Ich war ja mal in Australien. 2 Jahre war ich da. Das war nach unseren ersten Erfolgen. Mir wurde das alles zu viel und da bin ich einfach abgehauen. Und in Australien habe ich tatsächlich als Selbstversorger gelebt. Also fast ein Bauer, wenn du so willst. Aber jetzt hast du ja eine eigene Plattenfirma. Also bist du doch ein Manager? Was heißt eigene Plattenfirma? Nein. Ich bin nur mitbeteiligt. Ich mache das mit 2 anderen zusammen. Heißt das, du hast in dieser Firma nichts zu sagen? Nein, so kann man es auch nicht sagen. Aber jeder von uns hat halt so sein Fachgebiet. Der eine kommt aus der Werbung, ich kenne die Musikszene sehr genau und der dritte ist eigentlich der Manager. Der macht die ganzen Verhandlungen mit den Künstlern und die Verträge. Und was ist denn da genau deine Aufgabe? Was machst du genau? Also ich beurteile die Musik, die reinkommt. Das heißt, ich höre mir die Demo-Tapes an, die sie uns schicken und entscheide dann, ob wir sie nehmen. Und wer kann euch denn eine Probe oder ein Tape schicken? Jeder, der glaubt, musikalisch zu sein oder einen Hit zu haben. Welcher Musikstil hat die größten Chancen? Das spielt eigentlich keine Rolle. Es ist vieles möglich. Pop, Rock, Jazz, Hip-Hop, aber auch Schlager oder Volksmusik. Was es ist letztlich egal. Es muss einfach gut sein. Tja, gut muss es sein. Das ist ein passendes Schlusswort. Marco, ganz herzlichen Dank für dieses Gespräch und alles Gute. Danke dir. Ciao. Ja, und wir machen jetzt weiter mit Musik. Du hörst nun das Gespräch zum 2. Mal. Bitte überprüfe deine Antworten. Hallo zusammen. Hallo und willkommen zu Sounds. 2 Stunden Topmusik und ein Live-Interview. Am Mikrofon Gabriela Tomaschett. Und heute bei mir im Studio ist der erfolgreichste Schweizer Rockmusiker der letzten Jahre. Ich begrüße Marco. Hallo Marco. Hallo. Marco, hallo ist doch eigentlich falsch. Wir sagen heute Tschüss. Tschüss und Ciao zu Marco und Band. Seit letzter Woche ist es offiziell, ihr hört auf. Marco und Band, also Marco, Slatko und Thomas, das ist Geschichte. Habt ihr das schon länger gewusst? Ja, gut, vielleicht tief im Innern schon. Ich zumindest, aber gesprochen haben wir nie darüber. Nein, wir sind dann zusammengesessen, der Slatko, der Thomas und ich, nach dem letzten Konzert und dann ging alles sehr schnell. 10 Minuten oder so. Aufhören? Ja, aufhören. That's it. So sind wir halt. Moment mal, das interessiert uns natürlich. Also, ihr habt Erfolg, die Fans lieben euch und jetzt hört ihr plötzlich auf. Warum denn eigentlich? Das ist jetzt einfach der richtige Zeitpunkt. Wir haben so viel erlebt, so viel mehr, als wir uns je erträumt hatten. Irgendwie. Und nach den letzten beiden Konzerten im Zürcher Hallenstadion, also das war dann der totale Höhepunkt. Da haben wir uns gesagt, also das war so schön, wir sind dankbar für das, was wir erlebt haben und das wollen wir uns jetzt nicht kaputt machen mit irgendetwas anderem. Was waren denn so die Reaktionen der Fans? Ich meine, jetzt weiß man seit einer Woche, dass ihr aufhört. Ja gut, es gab schon viele Reaktionen, so hört nicht auf und macht doch weiter und so, aber die meisten hatten Verständnis für den Rücktritt. Sie fanden das ehrlich. Marco, die Leute lieben dich vor allem auch wegen deiner Texte. Alle verstehen dich und du sprichst viele an. Die Fans sagen, das ist einer von uns, aber du nimmst ja auch kein Blatt vor den Mund. Mit Fernsehen und Zeitungen hattet ihr ja deshalb auch schon Ärger. Naja, wir haben halt eine große Zeitung etwas geärgert. Wie das? Ja, das ist doch ziemlich Kindergarten, diese Zeitung. Also die Geschichte, die Sie da schreiben, da ist doch viel erfunden und verdreht. Und dann haben wir uns was ausgedacht, nämlich eine tolle Falschmeldung auf unserer Homepage. Wir hatten da geschrieben, Marco heiratet. Und das stand dann am nächsten Tag auch genauso in der Zeitung. War sehr lustig. Naja, für euch schon. Für die Zeitung war es wohl nicht ganz so lustig. Ja, sicher, klar. Okay, anderes Thema. Was wäre eigentlich aus dir geworden, wenn es mit der Karriere als Musiker nicht geklappt hätte? Wärst du jetzt Bauer oder Manager?
Bauer ist gut. Als Manager sehe ich mich weniger. Ich war ja mal in Australien. 2 Jahre war ich da. Das war nach unseren ersten Erfolgen. Mir wurde das alles zu viel und da bin ich einfach abgehauen. Und in Australien habe ich tatsächlich als Selbstversorger gelebt. Also fast ein Bauer, wenn du so willst. Aber jetzt hast du ja eine eigene Plattenfirma. Also bist du doch ein Manager? Na, was heißt eigene Plattenfirma? Nein. Ich bin nur mitbeteiligt. Ich mache das mit 2 anderen zusammen. Heißt das, du hast in dieser Firma nichts zu sagen? Nein, so kann man es auch nicht sagen. Aber jeder von uns hat halt so sein Fachgebiet. Der eine kommt aus der Werbung, ich kenne die Musikszene sehr genau und der dritte ist eigentlich der Manager. Der macht die ganzen Verhandlungen mit den Künstlern und die Verträge. Und was ist denn da genau deine Aufgabe? Was machst du genau? Also ich beurteile die Musik, die reinkommt. Das heißt, ich höre mir die Demo-Tapes an, die sie uns schicken und entscheide dann, ob wir sie nehmen. Und wer kann euch denn eine Probe oder ein Tape schicken? Jeder, der glaubt, musikalisch zu sein oder einen Hit zu haben. Und welcher Musikstil hat die größten Chancen? Das spielt eigentlich keine Rolle. Es ist vieles möglich. Pop, Rock, Jazz, Hip-Hop, aber auch Schlager oder Volksmusik. Was es ist letztlich egal. Es muss einfach gut sein. Tja, gut muss es sein. Das ist ein passendes Schlusswort. Marco, ganz herzlichen Dank für dieses Gespräch und alles Gute. Danke dir. Ciao. Ja, und wir machen jetzt weiter mit Musik. Ende des Tests Hörverstehen Teil 2. Hörverstehen Teil 3. Du hörst jetzt 5 kurze Texte. Dazu sollst du 5 Aufgaben lösen. Du hörst jeden Text 2-mal. Entscheide beim Hören, ob die Aussagen 56 bis 60 richtig oder falsch sind. Markiere deine Lösungen für die Aufgaben 56 bis 60 auf dem Antwortbogen. Markiere Plus gleich richtig und Minus gleich falsch. Lies nun die Aufgabe 56. Hör nun den Text. Auf deinem Anrufbeantworter hörst du folgende Nachricht. Hallo Celine, hier ist Oliver. Meine Eltern machen am Sonntag einen Ausflug mit dem Auto, aber ich habe keine Lust mitzufahren und bleibe allein zu Hause. Vielleicht kannst du da am Nachmittag zu mir kommen. Wir können uns meine neuen CDs anhören oder ein Video ansehen. Was meinst du? Meine Eltern brauchen ja nichts davon zu wissen. Bitte ruf mich auf meinem Handy an. Die Nummer hast du ja. Tschüss! Du hörst jetzt den Text noch einmal. Auf deinem Anrufbeantworter hörst du folgende Nachricht. Hallo Celine, hier ist Oliver. Meine Eltern machen am Sonntag einen Ausflug mit dem Auto, aber ich habe keine Lust mitzufahren und bleibe allein zu Hause. Vielleicht kannst du da am Nachmittag zu mir kommen. Wir können uns meine neuen CDs anhören oder ein Video ansehen. Was meinst du? Meine Eltern brauchen ja nichts davon zu wissen. Bitte ruf mich auf meinem Handy an. Die Nummer hast du ja. Tschüss! Lies nun die Aufgabe 57. Hör nun den Text. Du bist in einer U-Bahn-Station und willst zum Hauptbahnhof. Du hörst folgende Durchsage. Sehr geehrte Fahrgäste, wegen Bauarbeiten werden die U-Bahn-Linien 1 und 2 umgeleitet und fahren nicht zum Hauptbahnhof. Fahrgäste zum Hauptbahnhof können mit der Linie 1 bis zum Hauptmarkt fahren und von dort mit den Buslinien 38 und 52 weiter zum Hauptbahnhof.
Fahrgäste der Linie 2 können bis zur Stadtbibliothek fahren und dort in die Straßenbahnlinie 18 umsteigen. Du hörst jetzt den Text noch einmal. Du bist in einer U-Bahn-Station und willst zum Hauptbahnhof. Du hörst folgende Durchsage. Sehr geehrte Fahrgäste, wegen Bauarbeiten werden die U-Bahn-Linien 1 und 2 umgeleitet und fahren nicht zum Hauptbahnhof. Fahrgäste zum Hauptbahnhof können mit der Linie 1 bis zum Hauptmarkt fahren und von dort mit den Buslinien 38 und 52 weiter zum Hauptbahnhof. Fahrgäste der Linie 2 können bis zur Stadtbibliothek fahren und dort in die Straßenbahnlinie 18 umsteigen. Lies nun die Aufgabe 58. Hör nun den Text. Im Radio hörst du folgende Information. Und hier noch eine Information für unsere Hörerinnen und Hörer. Ab 1. Mai ist das Freizeitzentrum am Burgberg wieder geöffnet. Skaterplätze, Hip-Hop-Kurse, Minigolf und Tennisplätze sowie eine Sporthalle warten auf ein junges Publikum. Außerdem eröffnet ein neues Kino seinen Saal und in die Disco kann man schon ab 6 Uhr abends. Samstags und sonntags Live-Musik. Hier noch einmal die Öffnungszeiten. Täglich von 10 Uhr morgens bis 10 Uhr abends, am Wochenende bis Mitternacht. Du hörst jetzt den Text noch einmal. Im Radio hörst du folgende Information. Und hier noch eine Information für unsere Hörerinnen und Hörer. Ab 1. Mai ist das Freizeitzentrum am Burgberg wieder geöffnet. Skaterplätze, Hip-Hop-Kurse, Minigolf und Tennisplätze sowie eine Sporthalle warten auf ein junges Publikum. Außerdem eröffnet ein neues Kino seinen Saal und in die Disco kann man schon ab 6 Uhr abends. Samstags und sonntags Live-Musik. Hier noch einmal die Öffnungszeiten. Täglich von 10 Uhr morgens bis 10 Uhr abends, am Wochenende bis Mitternacht. Lies nun die Aufgabe 59. Hör nun den Text. Im Jugendfunk hörst du Folgendes. Hallo liebe Leute, hier ist wieder Tommy für Planet Radio und ein super Thema. Wie komme ich mit 16 in die Disco? Tatsächlich müsst ihr ja, wenn ihr noch nicht 18 seid, jemanden dabei haben, der schon 18 ist. Und nicht vergessen, der muss seinen Ausweis zeigen können. Schwierig wird's, wenn ihr niemanden habt, der schon 18 ist. Aber dann heißt's anstrengen, denn mit Papa will man ja nicht in die Disco. Die tollste Party steigt morgen im Starlight. Ab 8 Uhr legt DJ Fritzy das Neueste für euch auf. Und wie ihr da reinkommt, das verraten wir euch nach der nächsten Musik. Du hörst jetzt den Text noch einmal. Im Jugendfunk hörst du Folgendes. Hallo liebe Leute, hier ist wieder Tommy für Planet Radio und ein super Thema. Wie komme ich mit 16 in die Disco? Tatsächlich müsst ihr ja, wenn ihr noch nicht 18 seid, jemanden dabei haben, der schon 18 ist. Und nicht vergessen, der muss seinen Ausweis zeigen können. Schwierig wird's, wenn ihr niemanden habt, der schon 18 ist. Aber dann heißt's anstrengen, denn mit Papa will man ja nicht in die Disco. Die tollste Party steigt morgen im Starlight. Ab 8 Uhr legt DJ Fritzy das Neueste für euch auf. Und wie ihr da reinkommt, das verraten wir euch nach der nächsten Musik. Lies nun die Aufgabe 60. Hör nun den Text. Du bist im Einkaufszentrum
und hörst folgende Durchsage. Sehr geehrte Kundinnen und Kunden, in unserer Jugendabteilung im 9. Stock haben wir heute besonders schicke T-Shirts und Tops, die neuesten Hemden, Pullover und Jeans für Teenager. Und alles zu einmaligen Preisen. T-Shirts für nur 5,50 € und Jeans für nur 25,90 €. Außerdem bieten wir Ihnen die neuesten CDs und MDs, das Stück zu sensationellen 12 €. Also, bitte besuchen Sie uns im 9. Stock in der Abteilung für junge Leute. Du hörst jetzt den Text noch einmal. Du bist im Einkaufszentrum und hörst folgende Durchsage. Sehr geehrte Kundinnen und Kunden, in unserer Jugendabteilung im 9. Stock haben wir heute besonders schicke T-Shirts und Tops, die neuesten Hemden, Pullover und Jeans für Teenager. Und alles zu einmaligen Preisen. T-Shirts für nur 5,50 € und Jeans für nur 25,90 €. Außerdem bieten wir Ihnen die neuesten CDs und MDs, das Stück zu sensationellen 12 €. Also, bitte besuchen Sie uns im 9. Stock in der Abteilung für junge Leute. Ende des Tests Hörverstehen.